Alexandra, frage die Karte, zeige mir einen Weg. Einen schönen guten Morgen zusammen. Schauen wir, was der Tag uns bringt an Infos für das Kollektiv. Also, wir haben was Schönes. Hier sind so nostalgische Momente, ne? Man idealisiert die Vergangenheit und man hat so ein bisschen die Furcht, dass man irgendeinen Fehler macht. Man fühlt sich nostalgisch und die Karte drauf sagt gleich, es ist hier keine Not, sich zu fürchten vor irgendwas. Erinnere dich an deine Kraft. Du brauchst keine Angst haben. Du hast die Kraft, die Möglichkeit, voranzuschreiten. Das ist so, wir können die Vergangenheit ja auch nicht mehr ändern, ne? Und man hängt da vielleicht oft mal drin mit so einem nostalgischen Blick drauf. Man bereut vielleicht auch Dinge aus der Vergangenheit, die man getan hat, die dann im Hier und Jetzt eine Konsequenz gefordert haben. Aber hier ist die Aufforderung, keine Angst, es ist kein Grund da, sich zu fürchten vor irgendetwas. Schauen wir ein bisschen weiter. So, die Sonne fällt als erste Karte, könnte ich eigentlich direkt aufhören. Hier geht die Sonne auf, ne? Das Hier und Jetzt ist gefragt, die gute Energie, die Ja-Energie. Da, wo jetzt Unruhe ist oder wo man sich gestresst fühlt oder wo viel Geplapper ist, darf man hier ruhig auch mal, ich denke, das Geplapper kommt aus dem eigenen Verstand, die Möglichkeit sehen, sich im Hier und Jetzt neue Türen zu öffnen, einen Erfolg zu haben, nicht die Vergangenheit zu idealisieren, als sei sie da die beste gewesen, ne? Das Beste liegt immer noch vor uns und nicht hinter uns. Hier ist so ein bisschen ein Blues dabei, ne? Das kann jetzt die Bekanntschaften betreffen, die Freunde, Stress, den man mal damit hatte oder dass man auch reflektiert, was habe ich hier in der Vergangenheit erlebt und habe ich jetzt vielleicht irgendwo auch ein bisschen Schattenthema, das zu überwinden. Es geht hier auch um Energien, das kennt ihr sicher alle auch. Euch geht es relativ gut und dann kommt einer und hat schlechte Laune oder einer kommt und ist melancholisch und zack, bist du dabei, ne? Und vielleicht geht es auch um Abgrenzung, dass die eigene Energie so sicher und safe ist, dass einem das nicht passiert. Ihr könnt nicht alle anderen mitretten und da scheint es irgendeine Verbindung zur Vergangenheit mitzugeben, ne? Wir haben die Sonne, den Mond mit dabei, den Tag und die Nacht. Eins funktioniert nicht ohne das andere. Das Leben hat Lektionen mitgebracht, Erfahrungen. Und nichtsdestotrotz haben wir hier diese Energie, dass wir vom Leben mit der Sonne bescheint werden und auch das in die Zukunft mitnehmen und nicht nur den Blues, der dahinter steckt. Es ist eine wichtige Lektion, eine bestandene Prüfung sozusagen, an dessen Punkt wir auch geerdet und aus voller Kraft hier weitergehen können.
Es kann sein, dass man hier einen Weg, den man mal eingeschlagen hat, bereut. Oder eine Entscheidung, die man mal getroffen hat. Und dass man da so ein bisschen rumhadert. Ne? Man kann es nicht mehr korrigieren. Man badet jetzt aus für das, was man gewählt hat. Und kommt aber tatsächlich von diesem Punkt hin wieder in die eigene Kraft rein, ne? Die man dann benutzt, um das, was man jetzt hat, in die Veränderung zu bringen. Es kann sein, dass wir hier mit Blockaden rechnen dürfen, dass etwas nicht vorangeht, dass etwas noch nicht verstanden wurde in Gänze, dass man noch ein bisschen dran arbeiten muss. Es kann ja auch gar nicht um euch gehen, sondern um euer Umfeld, um Kollegen, um Freundschaften, um erwachsene Kinder, dass ihr da sehr involviert seid oder wir, und wir überlegen vielleicht, was haben wir in der Vergangenheit falsch gemacht, wo gibt es Blockaden, wo gibt es Verluste, Verletzungen, die wir noch mitschleppen, wo sind wir uns auch selber böse, ja? Aber hier darf man einen Cut machen, ne? Man darf eine Energie rausnehmen, den Verlust sein lassen und aus dem, was man jetzt noch hat, was Gutes auf den Weg bringen. Für einige kann es hier sein, dass eine berufliche Entscheidung ansteht, weil ich sehe, das Umfeld bringt hier sehr viel Stress mit. Ne? Entweder sind es die Kollegen oder es sind Mobber, Neider, sowas alles, die hier ein tiefes Gefühl auslösen. Und man fragt sich so, warum bin ich eigentlich an dem Ort? Was hat mich hier hingebracht? Und man fühlt sich vielleicht auch unsicher. Aber hier geht der Weg zurück zu unserer eigenen, ich sag mal, Führerschaft für unser Leben. Ne? Da ist was aus dem Ruder gelaufen, da ist etwas entglitten oder man hat sich für etwas entschieden, was jetzt sehr viel Stress mitbringt oder wo man eine bestimmte Erfahrung mitmacht und man fühlt sich irgendwie ausgebremst und eingefangen vielleicht auch und merkt, dass man selbst dafür nur gerade stehen kann. Also du kannst hier diese Situation aufrechterhalten, dich gestresst fühlen, in Erinnerungen schwelgen, oder du kannst die Kraft, die du hier hast, dir einen stabilen, langfristigen Erfolg einzufahren für dich persönlich, um die Lebensenergie auch wieder mehr ins Fließen zu bringen für das Hier und Jetzt. Da kannst du eben etwas weglassen, einen Schnitt machen, etwas minimalisieren, was mit Anstrengung einhergeht. Das ist sehr speziell. Schauen wir mal, was die Karten hier noch mitgeben. Ich nehme mal die von der Nadine. Haben wir hier den geheimen Strand. Eigentlich ist das auch mehr ein Tipp, ne? Denn hier kann man durch Zufall etwas entdecken. Man kann einen Plan schmieden, man kann die Fronten wechseln. Etwas, was man ausprobiert hat, entpuppt sich am Ende als großes Los. Also diese Angst, nicht zu reagieren, könnte hier tatsächlich gemeint sein. Und wir haben hier den Ballon der Hoffnung, das Streben nach Glück, das Beste aus der Situation machen, ein Hoffnungsschimmer, eine neue Existenz aufbauen und sich nicht unterkriegen lassen. Und das lassen wir jetzt so stehen. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Für alle, die nicht arbeiten, sind es immer die Themen, an denen man arbeitet. Ich drücke euch bis morgen.